Hallo, das ist Vatalio und willkommen zu Part 3 von Super 72 World. Ja, ich bin richtig gespannt, auf was dass wir für Levels werden treffen heute. Und ich würde sagen, wir machen da weiter, wo wir letztes Mal aufgehört haben. Und wir setzen auch fort mit dem Timer, und zwar in 3, 2, 1 und let's go! Okay, Level 1 von Welt 5. Wir haben wunderbare 99 Leben. Wir sind also bündig ausgerüstet. Chamber 17. Quacken. Witzige Creator Name, wie man dem sagt. Okay, let's go. Kleine Monty Mole Action da. Alright. Oh, Jesus! Wahrscheinlich müssen wir da schneller sein als der Thwomp, kann ich mir gut vorstellen. Ah, damn! Okay, ich habe gemeint, der Thwomp würde irgendwie der On-Off-Switch hitten. Kein Plan, warum. Okay, let's go. Okay, wir sind ein bisschen zu langsam auch. Ja. Hat aber eigentlich bis dahin mal gar nicht so bad ausgesehen. Ich glaube, ich muss ein bisschen mehr Controlled Jumps machen, dass wir ein bisschen Zeit sparen können und nicht permanent Full Jumps. Ah, okay. Aber nicht solche Jumps. Okay, weniger singen, mehr konzentrieren. Sieht gut aus soweit. Jesus, mit dem Speed Boost dort. Ah, okay. Neuer Part. Come on. No. Okay, wir müssen wirklich richtig heftig schnell sein. Geht recht schwierig hier so das erste Level irgendwie, denke ich mir. Let's go. Ah, damn it, okay. Leute, wo ist mein Fokus? Ich muss meinen Fokus finden. Sonst wird es hier genau nichts. Oh Gott. Okay, ich weiß nicht, was heute los ist. Okay, der war hure close da. So schnell bin ich noch nie gewesen. Aber der hat ein bisschen Zeit verloren. Okay, let's go. Ah, damn it. Damn it. Nein! Wir wären gut gewesen. Ja, irgendwie komischerweise hat es mit Jumping Pull gefressen. Nice. Oh Gott. Oh Gott. Checkpoint bitte. Ah, okay. Nur eine Section. Mal schauen, ob es Post buffern kann. Wir brauchen das rote Pilzli, da haben wir's. Did it! Skills! Geiles Level. Nicht allzu einfach für einen Einstieg, so. Aber I like it. So, und ich glaube, langsam brauchen wir die Häusli nicht. Wir können ja dann immer noch holen, falls wir irgendwie noch Leben verlieren. Wir kommen zu Level 2, respektive Kamera 18, Rico 90. Und genau, wie wir letztes Mal, glaube letztes Mal haben wir das herausgefunden, dass sie alles Maker nehmen. Also Level Creator nehmen. Jetzt weiss ich gar nicht, ob es eben wirklich ein Collab ist. Fuck, warum habe ich nicht Z gedrückt? Damn it. Ich weiss gar nicht, ob es ein Collab ist von mehreren Maker oder ob es einfach der Septi halt seine Levels so benannt hat. Ich tendiere zu Collab, aber ich weiß es nicht. Let's go. Okay. Was ist das gewesen? Richtige Spam-Action. Ein cooles Level, das gefällt mir sehr. Mit den Ground Pound Cancels hier. Let's go. Okay. Oh. Oh. Was? Ah, okay. Ground Pound Cancel an die Wang und er mit Z weiter. Alright. Okay. Irgendwie hat es mein Ground Pound Cancel Input gefressen. Ist irgendwie näher der recht schwieriger, wenn das Ganze gegen links geht. Ah, und wieder kein Z gemacht. Okay, Focus, Vatalio. Focus. Warum passiert jedes Mal, wenn ich irgend so etwas sage, so ein Scheiß? Okay, der ist tough dort. Der ist wirklich tough dort. Mit dem habe ich ein bisschen Mühe. Okay, damn it. Oh mein Gott. Ich habe schon das Gefühl, es ist schwieriger geworden. Also so Zeugs haben wir noch nicht so viel gesehen mit so Ground Pound Cancels, dass wir das hier in dieser super Welt müssen machen. Aber ich bin into that shit. Damn! Ich tue immer zu früh. Dort muss ich dann gegen. Oh Gott, okay. Der ist effektiv tricky. Weil die ganze Super World ist tricky und der Fokus ist wieder nie, weil dort hat es ein riesengroßes Z, aber ich drücke nicht Z. Das war close gewesen, dort vorhin. Und der war bad gewesen. Heftiger Scheiß hier. Okay, close shit. Nein, ich hab's gehabt. Oh, aber ich mache kein Z, Leute. Damn it, okay. Aber wenn wir es einmal hatten, dann haben wir so wieder. Nur noch nicht jetzt. Vielleicht jetzt. No. Ah, okay. Vielleicht gehen wir dann sicherheitshalber echt gleich noch in die Hure Bonushäusli. Wo was mit der Schwierigkeit noch anzieht, dann. Oh Gott. Save that shit. Okay, let's go. Let's go. Let's fucking go. Okay, Checkpoint mindestens, oder? Ja, danke schön. Was ist hier? Okay, da müssen wir schneller runter. Der sollte gut kommen. Oh Gott, okay, jetzt sind wir zu schnell gewesen. Das kann es auch geben. Dann müssen wir dann wieder einen Ground Pound Cancel gegen rechts machen im nächsten Part. Nämlich genau dort. Auf den freue ich mich kein bisschen. Come on! Okay, wir verlieren hier Leben, wie der Bäcker seine warmen Brötchen verliert. Wie der Bäcker verliert sie nicht, er verkauft sie. Aber die gehen weg wie warme Brötchen, so. Ah, Jesus, der ist tough. Let's go. Let's go. Let's go. Nice, okay. Die zweite Section war einfacher gewesen als die erste. And we've done it. 50er gotta catch 'em all. Und raus hier. Thank you. Ja, danke dir. Fucking geiles Level und gute Übung für mich, so mit diesen Ground Pound Cancels, so die sind nicht ganz einfach, habe ich sehr, sehr gern. Und wo wir jetzt nur noch 86 Leben haben, würde ich sagen, we go back und machen das Minigame-Häusli. Was haben wir hier? Lass die Balance platzen. Okay, das Broken Minigame kommt. Button Mashing as fuck. Okay. Kann mich nicht beklagen. Und was haben wir im anderen? Ah, zum anderen kommen wir ja noch gar nicht. Haha. Okay, in dem Fall kommt jetzt Level 3 von Welt 5. Chamber 19, Super Pet World, #TeamJamp. Ja, aus Team Jump Levels. Okay, let's go. Oh, Jesus! Irgendwie kommt mir das Level bekannt vor. Okay. Komisch. Wir haben schon mal so etwas Ähnliches gespielt. Controlled Jumps. Shell Throws. Ah. Nein, willst du mich verarschen? Come on, der letzte Jump einfach nicht verwütscht, okay. Aber nicht zu bad für den ersten Versuch, vorhin schon dorthin zu kommen. Let's go. Und nur noch ein Versuch hat es gebraucht. Checkpoint, dankeschön. Oh Gott, okay. Vielleicht bin ich ein bisschen zu schnell gewesen jetzt hier. Und den Moment warten und let's go. Jawoll. Oh Gott. Ah, okay. I see. Das ist blöd. Ich glaube, ich muss dort kurz einen Moment warten. So ein Mini-Mühe. Let's hope for the best. Well. Ich muss zuerst runter rauf. Hoppa. No! Die sind immer jedes Mal so stressig bei den grossen Shells, wo man zweimal dort so auf der Ecke noch drauf muss. Uah. Genau wegen dem sind die stressig. Ah, come on, come on. Ich bin zu schnell gewesen, damn it. Ich bin einfach viel zu gut. Nein, Spass. Was kann ich denn sagen, wenn ich wirklich viel zu gut bin? Aber definitiv noch nicht jetzt. Okay, ich mache einfach Big Jumps. Ja, der funktioniert nämlich das. Nice. Nein! Oh Gott! Das war jetzt stressig gewesen. Aber wir bekommen wieder One-Ups. Und Pause-Buffer. Damn it. Hat nicht geklappt. Fucking awesomes Level. Natürlich bekommst du das Herz. Okay, ab ins Minigame-Häusli. Fang den Ball oder vervollständige das Bild. Fang den Ball, okay. Damn it. Ich finde, Flatterbälle sind fast die schwierigsten irgendwie. Aber plus 3 One-Ups immerhin. In dem Fall geht es jetzt schon zum Schloss vor Welt 5 und somit das letzte Level vor Welt 5. Chamber 20, Why Boshi? Oh Jesus. Wow, Moment. Was ist dort falsch gegangen? Muss ich hier zweimal? Ich checke die Indicators dort nicht ganz. Warum dort noch so ein anderer Indicator ist. Ah, ich glaube schon noch einmal drauf. Okay, das ist tricky, Leute. What the fuck? Nope. Okay, so Levels machen mir am Anfang gerade immer so ein bisschen Angst. Weil ich möchte halt gerne die Superwelt fertig spielen und wenn ich schon am Anfang nur bis dorthin komme, sieht das aber recht schäbig aus. Damit, ich glaube, der wäre gut gewesen. Betonung auf wäre gut gewesen. Jetzt bin ich zu schnell gewesen, Leute. Jetzt bin ich, ja, vielleicht zu wenig präzise. Die huren Hitboxen von diesen Munchers sind nicht normal. Oh, Jesus! Danke, oh mein Gott, that was so scary. Huh. Aua. Ich wollte sagen, wenn ich da jetzt irgendwie gewone-shottet hätte. Aber der dünkt mich, ja, ich sage gescheiter noch nicht zu früh etwas, aber ein bisschen einfacher. Damn, okay. Warum verkacke ich den? Das sollte eigentlich nicht allzu schwer sein. Let's go. Der zweite Teil war wesentlich einfacher gewesen. Und we did it. Nice. Up we go. Ich weiß nicht, warum up we go. Ich wollte sagen, weg von hier gehen. Fahren wir ab von hier. Up we go. Ja. Yeah. Funktioniert nicht. Geiles Level. Sehr geiles Level. Okay, Welt 5 haben wir erfolgreich abgeschlossen. Und ich würde sagen, in diesem Part hier machen wir auch wieder zwei Welten. Und so kommen wir zu Welt 6. Mit 84 Leben. Sieht nice aus. Level 1. Chamber 21. Skunk Punks. Okay, Moment. Das kommt mir bekannt vor. Vielleicht. Okay. Sweet. Sweet! Sweet! Moment schnell, Moment schnell. Nein. Es sind darum momentan am Septi seine Levels. Ah, hätte ich die Shell wieder so fassen, ist die Frage. Momentan sind darum Septi seine Levels bei Super Expert unter den Top Levels. Und es kann sein, dass ich dort schon mal etwas gespielt habe. Aber ich weiß es nicht. Muss ich den überhaupt mitnehmen? Nein, den muss ich nicht mitnehmen. Nope, den muss ich nicht mitnehmen. Good to know. Let's go. Ich liebe so Levels, Leute. Ich liebe so Levels. Oh, ich liebe sie. Machen wir schnell das One-Up. Sehr geil. Nicht allzu schwierig gewesen. Aber auch nicht einfach. Aber so Levels, ja, die sind mir halt schon ein bisschen mehr vertraut als andere Scheiß, den wir auch schon gesehen haben. Sehr geiles Level gewesen. Sehr geil. Okay. Welt 6. Immer noch Level 2. Chamber 22. Giggle at Games. Wieder ein bisschen Wall-Jump Action. What? Ah, logisch, ich kann kein Ground Pound Cancel machen, währenddem dass ich im Twirlen bin. Let's go. Let's fucking go. Nicht allzu schwer. So. Schiss gehabt, man kann irgendwie nicht in die Röhre rein, aber das muss klappen. Vielleicht hättest du noch einen Moment warten. Vielleicht auch Fulljumps machen, dass die Bombe nicht zu lang hat, bis sie explodiert. Okay, up we go. Jesus. Nope, we messed up. Aber je nachdem wäre jetzt schon der Schluss vom Level. Damn it! Richtig schön, wenn man so eine Section ein bisschen rauf geht, dann kann ich mal meinen Kopf ein bisschen strecken. Okay. Close one, aber we did it. Sind wir schon fertig? Wir sind schon fertig. 50er gotta catch 'em all, aber wie, Leute? Oh no! There it goes. Ah, okay. Nice, wir haben 99 Leben. Ich glaube, wir wären jetzt direkt zu dem Minigame-Häuschen gekommen. Aber wo wir 99 Leben haben, gehen wir nicht ins Minigame-Häuschen. Awesome. Gut, kommen wir zu Level 3. Chamber 23, Black Bean. Let's go. Checkpoint, nice. Nicht so schwierig gewesen bis zum Checkpoint, aber jetzt. Okay, ich glaube, wir müssen der gegen links zuerst. Ja, oh, das ist tighter Jump. Sieht gut aus. Oh nein! Ich habe keinen Fulljump gemacht dort. Fragt mich nicht, warum, ich habe das Gefühl gehabt, es kommt besser, wenn ich keinen Fulljump mache dort. Lustigerweise hier könnte ich überall nicht Fulljumps machen, es würde gehen. Aber echt genau dort, wo ich ihn brauche, mache ich ihn natürlich nicht. Nämlich hier. Uah. Scary shit. Okay. Nein, das wär's gewesen, Leute. Okay, aber mit nicht viel mehr Versuchen, habe ich das Gefühl, werden wir das jetzt gleich schaffen. Vielleicht auch schon in dem. Nein, werden wir nicht. Okay, einfach konzentrieren, dann kommt's gut. Das war close gewesen. Da Tokyo Drift um einen On-Off-Switch gemacht. Nee, come on. Kommt jedes Mal der Speed-Glitch dort. Aber so wie es aussieht, werden wir nach diesem Level immer noch 99 Leben haben, weil der Shit ist nicht kalkuliert, aber ist doch scheißegal. Im Gegenteil, ist doch eigentlich gut für uns. Um ein bisschen Zeit sparen. Tokyo Drift und let's go. Bam! Speed Strats activated! No! Jetzt habe ich dort extra schon ein bisschen gegen hinten gezogen, wo ich Schiss hatte, dass das Gleiche passiert wie letztes Mal. Tokyo Drift! Damn! Da ist in die Bande mit seinem Auto. Okay, come on. Okay, aber das muss man zuerst mal schaffen, Leute. Aber es sind auch schon ein paar der gestorben, von dem her. Tokyo Drift, let's go. Full Jumps. We need them here. Und Speed Strat. Let's go. Ist es da? Ist es da? Ist es? Es ist ne. Sehr nice. Sweet. Okay, dann kommen wir in dem Fall jetzt auch schon zum letzten Level von Welt 6. Let's go! Chamber 24. Robert. Geiler Name. Okay. Schön dekoriert dort. I like what I see. Ich hab gern so Shell Stuff. Was nicht zu kompliziert ist. Okay, sehr geil. Ich freue mich. Das Level sieht sehr nice aus. Was ein bisschen anschisst, ist, dass man da jedes Mal noch zur Tür muss zuerst. Let's go. Oh, okay. Wir sind dort echt direkt schon raufgekommen. Und dort muss ich irgendetwas schießen, aber was? Ich kann doch nicht zweimal. Ah, mal logisch kann ich. Sehr nice. Kein Checkpoint. Habe ich verkackt? Nein, ich habe nicht verkackt, aber wo soll ich wissen, wenn das die Dinger kommen? Oh! Nein, ich hätte es gehabt! Damn it, okay, ich glaube, der nicht wartet auf dieser Plattform, sondern geht Full Speed. Gotta go fast. Das ist tricky dort. So, come on, let's do this. Let's fucking do it next time. Oder nächstes Mal. Geht so. Zum Beispiel jetzt. Okay, jetzt einfach drauf los, oder? Jawohl. Let's go. Na. Schade, schade. Was? Da habe ich viel zu weit geschossen. Ich will doch keinen Shelljump machen dort. What the fuck? Okay. Das Level braucht Nerven. Ah, okay, ja. Ist klar gewesen bei diesen Hitboxen. Was ich ein bisschen schade finde, ist, dass es keinen Checkpoint gibt bei diesem Level. Let's fucking do it, habe ich wollen sagen, aber no! Ah, Mann, okay. Aber wir werden immer wie besser in diesem Level. Oder auch nicht. Ja, so in den nächsten 5 bis 10 Minuten sollte es doch funktionieren. Also für euch werden es nicht 5 bis 10 Minuten sein, wo das Video edited ist. Für mich werden es die nächsten 5 bis 10 Minuten sein. Habe ich das Gefühl. Okay. Fucking serious. Fucking serious. Ah. Let's go. Es hätte doch einfach schon können vorbei sein dort. Das ist ein mega gutes Training. Nicht aufzugeben. Come on, come on! Es zerrt ein bisschen an meinen Nerven, ganz ehrlich. Come on, okay. Ah. Richtige Speedstrat am Start. Was mache ich dort? Entweder bin ich zu schnell oder ich bin zu langsam oder ich bin zu wenig hoch oder ich bin ja, der richtige Jammer auf höherem Niveau. Es liegt sehr wahrscheinlich einfach im Controller, den ich brauche. Oder im Game selber. Nein, Spaß. Da richtig im schlechte Ausreden finden. Es sind meine Skills, die nicht funktionieren. Oder die noch zu wenig gut sind, weiss auch nicht, oder? Und vielleicht auch ein bisschen meine Geduld. Aber der erste Teil sieht eigentlich recht sauber aus mittlerweile. Damit, der zweite noch überhaupt nicht. Gibt auch, weiss gar nicht, wie lange die Folge wird sein, aber wahrscheinlich ist die Folge hier ein bisschen länger als andere. By the way, das habe ich echt funny gefunden, dass Super Septi 2 World Part 1 und Part 2 habe ich nicht absichtlich gemacht, aber die gehen genau gleich lang. Let's go. Let's not go. Okay, dort wäre nicht das Ziel, dort wäre nicht das Ziel, okay. Es hängt also einem letzten Schuss. Einem letzten Shell-Shot. Ja. Ich habe vorhin mal irgendetwas gesagt von den nächsten 5 bis 10 Minuten. Ich glaube, da ist jetzt langsam schon abgefahren, der Zug. Hauptsache einen Shelljump gemacht. Oh, damn. Aber ich muss zugeben, finde ich es ehrlich gesagt cool, dass es in Schwierigkeit anzieht. Wir gerne so Levels, wo man muss tryharden, bis man sie schafft. Aber es vielleicht nicht so wirkt. Aber ich hätte das sehr gern. Let's go. Let's go. Let's get out of here. Nice. Das war heftig, aber hure geil, Leute. Und wir lieben echt so das Feeling am Schluss, wenn man das Level geschafft hat. That's awesome. In dem Fall kommen wir zu Welt 7, das ist die zweitletzte Welt. Und dann wären wir für heute für diesen Part auch fertig. Und die Zeit stoppt wieder dann, wenn wir in Welt 7 ankommen. Und zwar in 3, 2, 1, jetzt! Eine Stunde, 40 Minuten und 13 Sekunden. Okay. Cool, ja. Ich freue mich und ich würde sagen, wir ziehen jetzt noch schnell durch. Das heisst, in 2 Tagen kommt noch der letzte Part von Super Septi 2 World. Wie lange der wird gehen, das werdet ihr sehen. Ich hoffe nicht allzu lang, aber ja, ich fände es so cool, wenn es noch mal ein bisschen mehr anzieht, die Schwierigkeit. Ja gut, und dann würde ich mich in diesem Moment bei euch verabschieden. Ich sage merci vielmals fürs Zuschauen, habt Sorge und bleibt gesund und bis zum nächsten Mal. Tschüss!